OpenOffice die Schriftart ändern. Ich markiere den Text, gehe zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse die Maustaste wieder los und klicke auf den Pfeil Schriftname. Wähle eine Schriftart aus und klicke darauf. Oder ich markiere den Text, gehe mit dem Mauspfeil auf den markierten Text, klicke mit der rechten Maustaste, gehe auf Schrift und wähle dort eine Schriftart aus.